Und somit herzlich willkommen zu einer neuen Folge The Forest. Herzlich willkommen zu Folge Nummer 5 dürfte das sein. Mit einem wunderschönen Aargauer, meinem Lieblings-Aargauer im Wald. Kassel. Hallo! Hallo! Ich hoffe, euch geht es allen gut draussen. Ich hoffe, ihr kommt gut über die schwierige Zeit und könnt ein bisschen abschalten mit uns, bei uns zwei, wenn wir zwei Vollhonks da im Wald umirren. Wir sind in der letzten Folge noch hier im Feuer gesessen, haben noch etwas gegessen zwischen den Folgen. Ja, noch mein Fleisch dort hinten aufgehängt und dann habe ich da etwas gehört schreien. Und dort oben ist, glaube ich, schon die Dame, oder? Ich sehe nichts. Nein, das ist ein Baum. Wenn wir jetzt wirklich Jetzt wird's schauen oder wenn wir mehr. Lieber schlafen? Ich glaube, wir gehen schlafen. Also. Weil ich Ja, möchte mich nicht mit so Leuten anlegen, ehrlich gesagt. Richtig. Ich ziehe mich lieber ab mit Frauen, als dass ich mich mit ihnen anlege. So. Okay. Hä? So, jetzt. Oh, ich sollte etwas essen, ich bin hungrig ins Bett gegangen jetzt. So, es ist ein neuer Tag, neues Glück im Wäldli. Und es regnet echt viel, muss man sagen. Und das ist sogar sehr gut. Ja. Sieht's Ah. aus da? Ja, schön. Ja, langsam füllt sich das Zeug. Aber, Wie sieht das Fleisch aus? Ist es schon trocken jetzt? Nein, das ist flotschnass jetzt. Wie kann man das anschauen? Also, nicht, so, Ich glaube, das verändert dann die Farbe irgendwie oder so. Fleisch Aber- gesammelt, ja. Das ist aber noch nicht. Steht nicht von Trockenfleisch. Ich gehe mal Beere essen, weil ich habe Hunger und ich habe ja nichts zu essen mit dabei. Und nicht mich wundern, ob jetzt die andere noch da ist oder ob die weg ist. Also, ja, Ich glaub, du kannst eben manchmal in der Nacht auch erwachen, weil irgendwie: Oh, hier jetzt Beere. Also ich habe ja zwar noch keine einzige gesehen bis jetzt. Also die vorher haben wir nicht gesehen, die du gesehen hast. Ah, da hat es auch Beere. Das Zeug auf Essen da. So, immer noch Hunger. Das Zeug macht halt einfach gar nicht satt, ey. Ja. Wir müssen unbedingt go jagen. Ja, wir können mal schauen, ob meine Hasenfalle irgendwie etwas gebracht hat. Das ist das Holzteil da hinten. Ja. Sieht nicht so aus, nein. Ich glaube, wir sollten die Bäume da oben noch entfernen. Weil ich das Gefühl, von denen können sie in uns ins Lager reinhüpfen. Ach, ich muss irgendetwas zu essen haben, unbedingt. Ich gehe, aber in Real Life. Du sonst nimm dir ein Fleisch und Käse auf den Grill. Ja, voll. Wir müssen unbedingt irgendetwas machen, dass wir können mehr Fallen bauen und so Zeug wahrscheinlich. Ja. Unbedingt. Weil sonst kommt das nicht so gut. Oh, kann man da durchlaufen? Echt? Nein. Hat zwar einen Spalt drin, aber egal. Ja, die eine Mauer ist nicht so schön konzipiert. Ja, aber man kann nicht durch. Begutachtet, ja. Wo ist es da? Das Fleisch. Nehmen wir da mal so ein Stückchen da. Das Feuer anschmeißen da. Alle Blätter reinpfeffern da, dass es gerade richtig heiß wird. Und dann klatschen wir das mal drauf. Baumfeld! Wow! Nein, nicht runtergehen, nicht runter, nicht runter, nicht. Oh. Schmeiß ich mal da rein. So. Yeah. Sieh, schreit. Ah, so. Hast du wieder Musik an? Nein. Das ist einfach etwas am Sommer. Oder machen. Jetzt ist so ein bisschen die Frage. Ich schaue mal schnell noch ein bisschen wegen Fallen. Ja, aber schau einfach mal für Fallen, für Viecher, ja. Also so Hasenfallen und so solches Zeug. Ich da vielleicht noch mehr aufstellen. Und auch nicht unbedingt für Verteidigungsfallen, weil ich glaube, am Anfang lasse ich uns noch ein bisschen in Ruhe, solange es wir sie in Ruhe lassen. Ja, eigentlich habe ich ja das gemeint mit Fallen. Okay. Hasenfallen. Katapult, Alter, what the fuck. Okay, du brauchst nur Sticks. Ja, so ein Stickhalter wäre vielleicht auch kein Seich. Ja, das ist so. Nein, ich brauche Ausdauer. Das ist die Open Field da, hä? Mal schauen, ob da vielleicht Hasen dann kommen. Ich weiß aber nicht, ob es irgendwie etwas zum Beachten gibt, wo man muss, also was man muss halt einfach anschauen, wenn man jetzt eben so einen Hasenfall macht, von der Location her. Aber Es ist natürlich schauen, am besten wäre, wenn Hasen dort rumsäckeln. Ja, Aber jetzt einfach mal dort eine hergestellt, weil ich denke, es ist ein offenes Feld, dort hat es sicher Hasen. Ja, sonst könnt ihr jetzt mal uns in die Kommentare reinpflanzen, was man so etwas sollte beachten, vor allem bei den Fallen und sonst bei so anderen Ich habe das Gefühl, Sachen. es werden 1 Million Kommentare sein, was wir alles falsch machen. Ja, ich denke es auch. Aber wir sind nach wie vor in einer Aufnahmesession. Also sehen wir das erst im Nachhinein. Aber ihr könnt es natürlich gerne reinschreiben. Wir lesen das alles auf die nächste Aufnahmesession und ärgern uns dann des Todes, weil wir alles falsch gemacht haben. Genau. Aber das gehört ja dazu. Es soll ja, um das geht es ja schlussendlich. Selber herausfinden, Fehler machen, lernen daraus. Das ist wie im echten Leben. Und so geht es mir einmal. Ich will nicht immer alles schon wissen und weißt du, was ich meine? Ja, das ist schon gut. Ich tue da nochmal eine herpflanzen in so eine Hasenfalle. So. Ich hole mich irgendwie auch nicht meine Gesundheit. He? Nein, ich glaube, so musst du wirklich Schmerzmittel immer nehmen. Ja, oder halt lang irgendwie gesättigt und ich glaube, man erholt sich einfach sehr langsam. Okay. Ja, ich weiß es nicht. Was habe ich vorher gehabt? 80 oder 88, glaube ich. Ja. Kann man nachher rein. Ah, da ist ein Hase am Rumsäckeln. Gut, der ist gerade bei meiner Steht Falle dort durch. ein- Das ist grad, ja, das ist gerade an meiner Falle vorbeigesäckelt. Aber das ist gut, dann weiss ich, dass so einmal Hase hat. Wenn jetzt so ein Teil in der Falle ist, muss ich dem noch eins mitgeben, oder? Ja, ist ja nicht tot, das ist ja eine lebendige Falle. Du kannst ihn, glaube ich, eben auch packen und entweder töten oder du kannst, glaube ich, wir können auch einen Hasenstall bauen bei uns und dann vermehren sie sich. Ah, okay. Also ich glaube, das wäre vielleicht auch etwas Schlaues, dass wir eine kleine Hasenzucht auftun. Ja, das ist so. Ich habe es einmal gemeint, es sei in diesem Spiel gewesen. Ich glaube. So, also ich habe noch zwei Fallen gebaut. Wo habe ich die andere her da? Es ist ein bisschen schade, dass sie nicht auf dem Map. Ah, da ist sie, oder? Ja, genau, da ist auch noch eine. Einfach ab und zu schauen, ob etwas drin ist. Ja, nein, das ist gut. Ja, da hoppeln immer ein bisschen Häsli um, da läuft gerade eins wieder vor mir. Das ist gut. Ich glaube, haben wir da einmal schon einen guten Spot. Deine ist auch noch offen. Ja. Da geht wahrscheinlich halt einfach ein Weile, bis der mal da reinkumpelt dann. Auf jeden Fall. Ja, dann machen wir da noch weiter mit den Holzbarrikaden. Ah, ich habe keine Ausdauer mehr. Ja, jetzt ist die Wand fertig. Ah, warte mal, da steht noch etwas von Beere. Blaubeeren mit ovalen Blättern sind essbar. Okay. Schwarze Heckenkirsche. Die sind giftig. Beeren sind dunkel und glänzend schwarz und wachsen in Paaren. Oh, also die, die giftig sind, wachsen eben so in Pärchen. Okay. Und also immer zwei Stück. Und die anderen, die Blaubeeren, die man kann essen kann, sind Scheiße! indigofarbig und tragen kleine Kronen. Was ist? Ah, ist der Bauplan kaputt gegangen? Ja. Oh Mann, Alter. Okay. Hoppla. Jetzt hat er es gut fertig gehabt. Warte mal, ich mach's wieder schon her da. Ja, nicht oben drauf. So. Was machen wir Vielleicht da? sollte man mal in so einer Folge sagen, dass wir beide ja regelmäßig auf Twitch streamen. He? Nämlich unter. Nicht in die Richtung, nicht in die Oh! Holy shit, Alter! Oh, ist wieder drauf. Nein, aber mich hast du fast erschlagen. Oh, shit. Ah, Ich habe einen Vogel auf dem Arm. Schau mal. Ah ja. Vogel auf dem Arm und noch Dings gleichzeitig. Genau, nämlich unter twitch.tv/KasselCH, glaube ich, ist das, hä? Genau, ja. Findet ihr den Kassel, ich glaube, jeden Freitag regelmäßig und zwischendurch mal, oder? Jupp, genau, ja. Also Freitag und Montag eigentlich hauptsächlich immer, ja. Okay. Und bei mir wäre es dementsprechend twitch.tv/DJTimoG, alles zusammen. Und ich streame eigentlich fast jeden Tag. Aktuell noch ein bisschen unregelmäßig, probiere immer noch irgendeinen Plan zu bekommen. Aber mehrheitlich eigentlich GTA Roleplay auf Lucky V. So, die Mauer steht. Was hast jetzt du da gemacht? Ah, fuck. Eine Fackel, dass wir wissen, wo der Eingang ist. Yes. So. Ein Stick herklatschen. Oder hast du noch einen Stick nicht da? Ja, ich habe ihn. Ah. Gut, jetzt können wir das nämlich anzünden hier. Die Mauer steht. Und dann nachher sehen wir da, wo der Eingang ist. Genau. Vor allem im Dunkeln ist das sicher von Vorteil. Ja, nice! Also, ich glaube, also da sieht es ein bisschen krüppelig aus halt, aber ich glaube, da kommt schon niemand rein, oder? Ah nein, warte, da fehlt noch ein Stück. Da fehlt noch ein Dings dazwischen. Getrocknetes Fleisch, essbar, geil. Getrocknete Bananen. Getrocknete Bananen. Ja, jetzt muss ich doch schnell irgendwo. Ah, da. Da noch ein Ich Holz. glaube, das ist schon gar nicht mal so schlecht, dass wir da fabriziert haben. Ja. Ein Holzpfahl reinklatschen. So, jetzt sind wir fertig. Da war noch eine Lücke gewesen. Fast Ja, noch gut. irgendwie ein Sticklager her. Dann haben wir auch hier Fenster, wo wir können Ah, rein Hasenkäfig bzw. hier. rausschauen können. Jetzt haben wir wieder keine Ausdauer. Jetzt sollte ich mal schauen, die Beere, die wir hier haben, ob die echt. Also ich werde wahrscheinlich entweder werde ich Leben verloren haben, weil ich giftige Beere gegessen habe, oder es ist schon irgendetwas passiert, was ich nicht mitbekommen habe. Aber wahrscheinlich wäre das Beere gewesen sein. Kann sein. Dann werden wir mal hier herstellen. Da. So. Da hat es Beere gehabt. Wo sind sie da? Ja, Ja, Hasenkäfig bauen. die sind essbar. Ja, da passiert nichts. Okay. Kann man auch irgendwie Sträuche pflanzen wieder frisch? Geht doch das? Ich glaube schon. Ja, du kannst schon Samen irgendwie bekommen. Errichte ein Signal. Das ist sogar auf der To-Do-List. Erforsche die hängende Höhle. Ah ja, meine Gesundheit hat sich erholt. Ich habe 90 jetzt. Ah, nice, okay. Also es geht einfach hure lang. Naja. Die kann man auch essen da. Aber ich frage mich jetzt, aber wie kann man wieder frisch pflanzen, das Zeug? Essen. Ah, Garten kann man pflanzen. Ja, Ah, genau. der braucht immer so viele Sachen. Und da machen wir schon grad mal schnell noch einen Garten. Ich glaube, das Essen und Trinken ist ziemlich das Wichtigste, gerade mal am Anfang in dem Game. Absolut. Aber wir sonst mal, ja, machen wir, ja, keine Ahnung. Stocklager am Anbauen. Der Hasenstall ist fertig. Mal da rein, da. Einfach einen möchte ich machen, ehrlich gesagt. So. Vier Holzdinger. Haben wir da hinten noch Holz? Ah ja, voll. Hey. So. Was kann man jetzt so machen? Jetzt kann ich da Zeug pflanzen. Ah, jetzt kann ich Beere pflanzen. Ah, geil. Erich, kannst pflanzen? Ja, oder Okay. Dings kann ich auch noch pflanzen. Wie heisst das Zeug? Da, der sieht so aus wie ein Kaktus und hat so eine Scale drin. Aloe Vera. Ja, genau, ja. Da pflanzen wir da mal welches. So. Also das hat jetzt vier Stück gewachsen dann. Wahrscheinlich, genau, weil ich gerade sagen, braucht es ein bisschen Regen, dann, dass es besser wächst. Da, das ist der Hasedings da. Genau. Mal schauen, ob du etwas gefangen hast. Ja, komm, gehen wir mal schauen. Gucken wir mal. Ja, die kleinen Bäumchen wachsen, glaube ich, immer wieder nach. Ja. Also die ist noch leer. Die ist auch noch leer dort vorne. Und du hast ja noch da vorne irgendwo eine her da. Ja? Auf der Wiese draussen. Die ist auch noch leer. Ah, ich glaube, das braucht schon recht Zeit. Oder gibt es nicht irgendwie einen Köder recht? Weiss ich gar nicht. Wo war das gewesen? Da? Nein, steht jetzt da nicht. Ich glaube, wir sollten mal, also spätestens in der nächsten Folge mal ein bisschen das Zeug auskundschaften. Ja. Also, dass man vielleicht einmal. Ich glaube, das Haus sieht man ja immer, wo es ist, gell? Von jeder Ding. Ja, das sollte man sehen. Weil dann würde ich mal sagen, dass wir sonst dann in der nächsten Folge dann ein bisschen gehen rumgüchseln, was wo ist. Dass wir vielleicht auch. Vielleicht mal schauen, dass wir uns irgendwie noch etwas waffentechnisch können bauen. Ja, das ist wahr, ja. Unterkünfte, Gibt's da Essen, schon? Lager, freies Möbel, kleine Fallen. Aber ich habe nicht so. Wo kann ich da Waffen bauen? Waffenwandhalter. Schädeldekoration. Muss man echt zuerst noch etwas finden, dass man Waffen bauen kann? Was sein? Warte mal. Nein, ich glaube, das muss. Warte jetzt mal, das ist anders. Das ist über das Inventar. Ist das gegangen? Warte, das musst du eben auch so kombinieren, das ist noch tricky. Jetzt mal einen Stock und dann kann ich den in die Mitte legen, kombinieren. Genau, ich könnte jetzt selber eine Fackel basteln, zum Beispiel, wenn ich Stoff und Stock kombiniere. Mache ich jetzt aber nicht. Also da muss man über das Inventar machen, oder wie? Genau. Wo hast du das gesehen? Musst das Inventar nicht, tust du das Tuch auf. Ja. Und dann kannst du mit der rechten Maustaste Sachen in die Mitte legen. Ah. Ah, alles klar. Und dann habe ich sie in der Mitte und dann, was muss ich? Ah, da kannst du nur Sachen drauflegen und schauen, ob es passt oder nicht. Genau. Ah, ich kann um meine Axt herum ein Stoffbändchen legen. Ja, dann kannst du sie dann auch anzünden, glaube ich. Meinst du? Ich glaube es. Ich mache es mal. Oder es macht es einfach stärker, ich weiß nicht mehr. Aber wie kann ich das bestätigen? Ah, kombinieren, so. Ah ja, voll. Meine Axt brennt jetzt. Das ist ja gut. Machst du mit Damage, wenn jemand wieder angreifen? Ja, du kannst schnell anzünden. Dann. Aber weißt du, irgendwie einen Bauplan, wie was du bauen, check gibt's den nicht, hä? Nein, das musst du herausfinden. Das ist aber noch tricky. Da brauchen wir noch irgendetwas Grundlegendes hier. Den Stock kann ich auch nicht zum Schlägen. Ah ja, jetzt kann ich da das anzünden, hä? Und aber der geht wahrscheinlich, der Stofflumpen geht dann wahrscheinlich kaputt, hä? Ja, das Oder hat löst auch sich nicht lang. Bau noch ein Steinlager schnell. Ah ja, ist schon wieder weg. Ah lol, hat er gar nicht gebracht. Ja, ich gehe mal da noch schnell kurz. Ach, du schon wieder nicht mehr säckeln. Vögel kannst du auch killen. Aber die kannst du hingegen wiederum nicht aufhängen, merke ich. Die sind zu klein zum Trocknen. Habe ich gedacht. Aber auf den Grill natürlich. Auf den Grill damit. Oh, meine Ausdauer wieder im Keller unten. So, das Vögeli grillen. So, ich würde mal sagen, wir sind schon wieder Overtime langsam. Wasser haben wir ja relativ viel jetzt. Hä? Ah ja, voll. Geil. Haben wir gerade mal einen Schlüssel. Was haben wir in dieser Folge? Die Mauer fertig gemacht, hä? Mauer haben wir fertig gemacht, den Garten haben wir gebaut, wir haben ganz viele Sachen gemacht und ja, hoffen wir, dass in der nächsten Folge Mal so stehen. endlich mal Hasen im Dings sind. Im Käfig. Mal so stehen, warte. So, noch ein bisschen. Geht mehr drehen. So, schön. Immer die obligatorischen Thumbnails, ey. Gut, Ja, also, ja, dann würde ich mal sagen, wäre es gewesen mit dieser Folge von The Forest. Wenn es euch gefallen hat, würde man natürlich immer uns über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, auf beiden Kanälen natürlich. Und wenn ihr würdet die Videos teilen, würde uns sehr freuen. Merci vielmals fürs Zuschauen. Wir sehen uns in der nächsten Folge wieder und bis dann noch, ja, schönes Tag und Apropos, Entschuldigung, wenn ich reingrätsche, neue Folgen alle 2 Tage. Auf beiden Kanälen. Jeden zweiten Tag, ja, genau. Genau. Ja, dann wäre es gewesen. Wir sehen uns in 2 Tagen wieder. Bis dann. Schönes Tag und was auch immer. Ciao!